Aber da ist noch etwas. Ein Mann. Und Sie lieben ihn. Und von diesem Mann werden Sie ein Kind bekommen. Stell dir vor, sie wird uns verlassen. Für einen anderen Mann, an dem sie schwanger ist. Eben, weil ich ihn akzeptiere. Das kannst du nicht machen. Du musst bei uns bleiben, hörst du? Du kochst für Johnny. Räumst die Küche für ihn auf. Und überlässt ihm deine Frau. Eva, ist, äh... Nun, nehm ihr Donner. Und? Was sagen wir gerade? Jetzt sei mal ehrlich. Ihr könntet das glücklichste Paar auf der Welt sein. Und was tust du stattdessen? Trittst dein Glück ständig mit Füchern. Ja, wenn Sie sich so schnell von jemand anderem einwickeln, dass sie über die Eure ohne Garten. Du hast sie gar nicht verliebt. Eva! Wenn du nicht um sie kämpfst, du... Nee, Werdmann. Was willst du eigentlich wirklich? Whoa! Nee. I'll live in love with you. I'll live in love with you. I'm an idiot. Eva, I'll live in love with you. But sometimes I'll live in love with you. Okay. No, it doesn't make sense. It's out of you. Out and over. No, I don't wanna fall in love. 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 With you. Yeah. Yeah. Das war's für heute.